السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Der Gefährte, über den ich heute berichte, ist Hazrat Muhammad bin Maslama Ansari. Hazrat Muhammads Vater hieß Maslama bin Salama. Sein Großvater hieß Salama, auch Khalid wird als Name verwendet. Seine Mutter war Saham, auch Khuleda bint Abu Ubaidah. Er gehörte dem Stamm der Ansar aus an und dem Stamm Abd Halish. In diesem Stand war er verbündet. Seine Kunia war Abu Abdullah oder Abdurrahman und Abu Said. Allama ibn Hajar sagt, dass Abu Abdullah diese Kunia der Wahrheit entspricht. Gemäß einer Aussage ist er 22 Jahre vor dem Anspruch des Prophetentums geboren und er war jemand, der in der Zeit der Unwissenheit als Mohammed den Namen Mohammed bekam. Es heißt, dass der Name des Propheten, der kommen sollte, Mohammed sein sollte, und viele Araber haben dann begonnen, die Namen ihrer Kinder als Mohammed zu kennzeichnen und sie als Mohammed zu nennen. Allama Suhaili sagt, der Sirat ibn Hisham geschrieben hat, er sagt, es sind 3 Namen, die als Mohammed bezeichnet werden. Allama ibn Asir sagt, es sind 5 Personen, die als Mohammed bezeichnet wurden. Und eine andere Quelle nennt, dass es 15 Namen waren, die als Mohammed bezeichnet wurden. Und diese 15 Namen sind Hazrat Muhammad bin Sufyan, Muhammad bin Hayat, Muhammad bin Humran, Muhammad bin Huzay, Muhammad bin Adi, Muhammad bin Usama, Muhammad bin Bara, Muhammad bin Haris, Muhammad bin Hermas, Muhammad bin Khawli, Muhammad bin Yahmad, Muhammad bin Yazid und Muhammad bin Uzaydi und Muhammad Huaymi und Hazrat Muhammad Maslama. Hazrat Muhammad Maslama war jener, der sehr früh den Islam angenommen hat. Er hat
vor Hazrat Sa'd bin Mu'az den Islam akzeptiert. Als Hazrat Abu Ubaidah bin Jarrah nach Medina ausgewandert ist, hat der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam mit ihm den Bund der Brüderschaft geschlossen. Er ist von jenen Gefährten, die Ka'b bin Ashraf und Abu Rafi getötet haben. Diese beiden Personen waren Unheilstifter, die den Islam schaden wollten, und sie haben stets versucht, den Islam Schaden zuzufügen, Angriffe zu tätigen und auch Pläne geschmiedet, dem heiligen Propheten zu schaden. Der heilige Prophet hat ihn ernannt, um diese Personen zu töten. Der heilige Prophet hat in einigen Schlachten auch Hazrat Muhammad bin Maslama als Aufseher von Medina ernannt. Seine Brüder gehören auch unter den Gefährten des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam. Hazrat Muhammad bin Maslama hat an der Schlacht von Badr, Uhud und außer der Schlacht von Tabuk an allen anderen Schlachten teilgenommen. An der Schlacht von Tabuk hat er die Erlaubnis gewährt bekommen, in Medina zu verbleiben. Wie ich erwähnt habe, dass 2 Unheilsstifter bei der Tötung dieser Hazrat Muhammad Maslama beteiligt gewesen war, und die ausführliche Erläuterung davon habe ich bereits geschildert. Ich werde es kurz nochmals erwähnen. In Sirat Khatam an-Nabiyyin schreibt Mirza Bashir Ahmad, Friede sei auf ihm, über den Tod von Ka'b bin Ashraf, dass die Feindseligkeit in der Schlacht von Badr erkenntlich war von den Juden, diese sich weiter vermehrt hat. Dies ist eine Kette, die dazu geführt hat, dass Ka'b bin Ashraf getötet wurde. Ka'b war ein Jude, aber war nicht ursprünglich ein Jude, er war ein Araber. Sein Vater war Banu Bahad, gehörte diesem Stamm an. Er ist nach Medina gekommen und hat sich verbündet mit den Stämmen. Abu Rafi, ein großer Fürst, hat ihm seine Tochter, dem Vater von Ka'b, zur Heirat angeboten, und das Kind, was geboren wurde, war Ka'b. Er hat eine solche Ehre und Stellung angenommen und erhalten, dass sehr viele ihn als Fürst ansahen. Jedoch war er charakterlich sehr übel und eine verwerfliche Person. Unheil stiften, Streitigkeiten auslösen. Dies alles ist in seinem Leben erkennbar, und Frömmigkeit kann man in seinem Leben nicht erkennen. Als der heilige Prophet nach Medina gekommen ist und eine Vereinbarung getroffen wurde, hat Ka'b an dieser Vereinbarung teilgenommen. Eine Vereinbarung, die Frieden geschlossen hat, die besagte, dass die Menschen friedlich miteinander leben sollen. Jedoch Ka'b hat stets versucht, diesem Frieden zu schaden. Die Gegnerschaft von Ka'b wurde eine immense Gefahr
Und schlussendlich, nach der Schlacht von Badr, hat er ein Verhalten gezeigt, das ein Verhalten des Fitners war, ein Verhalten, das Unheil gestiftet hat und Unfrieden gestiftet hat. Als die Muslime in der Schlacht von Badr erfolgreich waren und die Fürsten und die Mehrheit der Fürsten von Mekka getötet wurden, ist er zur Erkenntnis gekommen, dass dieser neue Glaube nicht verschwinden wird. Zuvorderst war er der Meinung, dass dieser Glaube schnell beseitigt werden könne, aber nach der Schlacht von Badr hat er seine gesamten Anstrengungen gesammelt und seine Fähigkeiten in diese Aufgabe gesetzt, den Islam zu beseitigen. Als Gab diese Erkenntnis erlangt hatte, dass in der Schlacht von Badr die Muslime erfolgreich waren und die Muslime sich vermehren, war er erzürnt und voller Wut. Er ging nach Mekka und hat mit seinen Fähigkeiten versucht, Öl ins Feuer zu gießen, und mit seinen Gedichtversen und mit seinen Reden hat er die Mekkaner aufgehetzt und angestachelt gegen die Muslime. Als diese Handlungen von Gab dazu geführt haben, dass die Mekkaner voller Emotionen angestachelt waren, hat er sie zur Kaaba geführt und hat Eide von ihnen abgelegt, dass bis sie nicht den Islam von der Erdoberfläche beseitigt haben, nicht zur Ruhe kommen werden. Danach ist er zu anderen Stämmen gegangen, hat verschiedene Stämme besucht und sie gegen den Islam, gegen die Muslime aufgehetzt. Danach ist er nach Medina gekommen, hat in seinem Versen die muslimischen Frauen angegriffen und die Verwandtschaft des heiligen Propheten und auch die Frauen in der Verwandtschaft des heiligen Propheten hat er angegriffen. Kurzum, der heilige Prophet, Friede sei auf ihm, Rasul sagt, er hat ferner versucht, den heiligen Propheten zu töten. Er hat einige jüdische Jugendliche zu sich gerufen und den Plan geschmiedet, dass sie den heiligen Propheten töten sollen, aber durch die Gnade und durch den Segen Allahs konnte dies verhindert werden und diese Machenschaft wurde nicht umgesetzt. Als diese Stärke von Feindseligkeit erlangt worden war, als ein Mordkomplott versucht wurde durchzuführen, als die Anstachelungen eine Höhe erreicht haben, hat der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam, der eine Vereinbarung mit Medina getätigt hatte und er als Oberhaupt von Medina angesehen wurde, hat er als Fürst die Ansage getätigt bzw. die Anweisung und den Befehl gegeben, dass diese Person Gab getötet werden solle. Denn durch die Handlungen von Gab war die Atmosphäre in Medina und die Atmosphäre hatte sich sehr verschlechtert und eine große Gefahr bestand darin, dass weiter Unheil und Unfrieden vermehrt werden würde. Und wenn er dies
öffentlich gesagt hätte, würde das umso mehr zu Unfrieden führen. Der heilige Prophet gab die Anweisung, gab nicht öffentlich zu töten, sondern einige Personen sollen zu ihm gehen und in aller Ruhe, nach einem Plan töten. Und er hat Hazrat Muhammad Muslima ernannt und auch Sa'd bin Mu'az war hierbei anwesend. Hazrat Muhammad bin Muslima sagte, wenn wir schweigend ihn töten sollen, müssen wir einen Grund finden, ihn aus seinem Haus zu locken. Der heilige Prophet sagte, mit voller Weisheit, er sagte, Sa'd bin Mu'az, mit dem Ratschlag von Sa'd bin Mu'az soll diese Handlung vollzogen werden. Und nun, die Gefährten sind zu Ka'b gegangen. Er sagte, sie gingen zu Ka'b und sagten, sie möchten Sadqa, Almosen für den Propheten. Und Ka'b war erfreut und sagte, dass die Tage nahe sind, dass der Prophet beseitigt werden wird. Und die Gefährten sagten, wir haben ihn angenommen. Möchtest du uns nun einen Kredit, eine Schuld gewähren, die wir als Sadqa präsentieren können? Und er sagte, dafür müsst ihr mir ein Treupfand geben. Eure Frauen sagten, beziehungsweise Hazrat Muhammad Muslima sagte, dies ist nicht möglich. Schlussendlich sagte Hazrat Muhammad Muslima, dass wir unsere Waffen dir geben können. Und er stimmte dies zu. Und sie sagten, dass sie am Abend wieder zu ihm kommen werden, um den Kredit entgegenzunehmen. Als sie abends zurückgingen zu ihm nach Hause, haben sie ihn aus dem Hause gelockt. Und nachdem sie einige Schritte gelaufen sind und er sich von seinem Hause entfernt hat, hat ein Gefährte ihn gefasst und seine Haare festgehalten. Und sie sagten, er solle getötet werden. Die Gefährten waren bereit, hatten weitere Waffen mit sich getragen und haben ihn dabei getötet. Hazrat Muhammad Muslima ist mit den anderen Gefährten zurück zum heiligen Propheten gekommen und hat ihm diese Informationen gegeben. Als dieser Tod bekannt wurde, war dies ein Schock für die Juden und eine Delegation der Juden kam zum heiligen Propheten. Diese Delegation sagte zum heiligen Propheten, Ka'b ist getötet worden. Und der heilige Prophet sagte, wisst ihr, welche Verbrechen Ka'b begangen hat? Und der heilige Prophet hat ihnen die verschiedenen Verbrechen von Ka'b aufgezählt. Der Bruch des Eides, die Anstachelungen, der Mordkomplott. Und diese Delegation hat nichts darauf geantwortet. Der heilige Prophet sagte, ihr sollt in der Zukunft friedlich leben und nicht den Samen von Unfrieden und Unheil sehen. Danach ist ein weiteres Abkommen geschrieben worden und abgehandelt worden, der ein weiteres
Versprechen beinhaltete, Frieden zu gewährleisten und kein Unheil und kein Unfrieden zu stiften. Wenn Gab kein Verbrecher gewesen wäre, hätten die Juden niemals ein weiteres Abkommen getätigt. Sie wären nicht zurückgegangen und hätten dies akzeptiert. Sie haben eine weitere Vereinbarung getroffen, dass sie friedlich leben werden. In der Geschichte ist nirgendwo zu lesen, dass die Juden hiernach Gab bin Aschef und den Tod von Gab bin Aschef angeführt haben und die Muslime kritisiert haben. Einige westliche Historiker haben über den Tod und die Tötung von Gab bin Aschef sehr viel geschrieben und den heiligen Propheten beschuldigt und sehr viel Kritik geübt. Aber es muss betrachtet werden, ob diese Tötung rechtmäßig war oder nicht. Und zweitens, die Handlungsweise, die getätigt wurde, diese Tötung zu vollziehen, rechtmäßig war oder nicht. Zuvorderst müssen wir betrachten, dass Gab bin Aschef ein Abkommen mit dem heiligen Propheten getätigt hatte und er hat den Eid gesprochen, dass er gegen jeden Feind, äußeren Feind, die Muslime unterstützen wird und eine freundschaftliche Beziehung mit den Muslimen eingehen wird und beibehalten wird. Er hatte auch versprochen, dass in Medina eine demokratische Regierung, die gegründet wurde, der heilige Prophet Mohammed, Friede sei auf ihm, das Oberhaupt sein wird. In der Geschichte ist dies ersichtlich und die Juden sind mit ihren Sachverhalten demzufolge zum heiligen Propheten gekommen und der heilige Prophet hat gerichtet. Gab bin Aschef hat nicht nur mit den Muslimen, sondern mit der Regierung Feindschaft getätigt. Er hat den Samen von Unfrieden und Unheil gesät. Er hat die Muslime angegriffen. Er hat einen Mordkomplott geschmiedet. Und in einer solchen Situation und Atmosphäre ist die Gesamtheit der Verbrechen von Gab nicht etwas, das eine Konsequenz, nicht als eine Konsequenz gelten sollte. Eine Konsequenz war nötig. Gab es eine andere Strafe als die Tötung, die diese Unfrieden hätte beenden können? Die zivilisierten Länder der heutigen Welt, wenn solche Verbrechen getätigt werden, wenn Unfrieden getätigt wird, wenn Mordkomplotte geschmiedet werden, wird dann nicht eine Strafe des Todes erteilt. Die Frage, die nun stellt, und Mirza Bashir Ahmad Sahib schreibt dies in seinem Buch, die Frage stellt sich über die Handlungsweise der Tötung, ob dies rechtmäßig war oder nicht. Hierbei muss betrachtet werden, dass in Arabien keine einheitliche Regierung vorhanden war. Jeder Stamm und Stämme waren frei. Es gab kein Gericht, wo diese Verbrechen hätten angeführt werden können. Hätte man zum Stamm von Gab gehen sollen und diese Verbrechen anführen sollen, die selbst gegen die Muslime arbeiteten, hätten man zu den Quraysh der Mekkaner gehen sollen, die in ihrer Feindseligkeit weit vorangeschritten waren, oder zu einem anderen Stamm oder anderen Stämme, die auch Feindseligkeit gehegt haben. Mirza Bashir Ahmad Sahib schreibt,
Nun soll bedacht werden, was gab es für einen Weg für die Muslime und einen anderen Weg. Diese hinterlistige Kriegsführung und diese Unheilsstiftung zu beenden für den Selbstschutz und für die Selbstverteidigung. Und es ist besser, dass ein Mensch getötet wird, der Unheil stiftet, statt dass eine Atmosphäre und die Gesellschaft Schaden nimmt. Es sollte weiter bedacht werden, dass dieses Abkommen, das zwischen den Muslimen und Juden abgeschlossen wurde, der heilige Prophet nicht ein gewöhnlicher Bürger war. Er war das Oberhaupt dieser demokratischen Regierung. Und ihm wurde das Recht zuteil, dass er über die politischen und gesellschaftlichen Umstände Entscheidungen treffen kann. Und er hat für den Frieden der Gesellschaft diese Entscheidung getroffen und diesen Befehl erteilt. Deshalb ist keine Kritik haltbar. Und auf der anderen Seite ist ebenfalls deutlich erkennbar, dass die Juden nach der Tötung von Gab keine Kritik geäußert haben und nichts unternommen haben, weil sie dessen bewusst waren. Und die Frage, die sich stellt, warum man nicht die Juden schon zuvor angesprochen hat und die jüdischen Stämme schon zuvor angesprochen hat über die Verbrechen von Gab, dann ist die Antwort diese, dass die Atmosphäre und die Situation sehr voller Gefahr war und sehr viel Unheil bereits gestiftet worden war. Es war notwendig, um Frieden zu etablieren, schnell diese Entscheidung zu treffen. Und der heilige Prophet fand es für richtig, im Verborgenen diese Handlung zu vollziehen. Und es war kein Betrug seitens des heiligen Propheten. Denn es war nicht etwas, was geheim bleiben sollte. Denn als die Delegation der Juden zum heiligen Propheten gekommen ist, hat der heilige Prophet vollständig die Handlung und auf sich genommen und ihnen erklärt, wieso diese Tötung stattgefunden hat. Er hat der Delegation erklärt, dass dies durch seinen Befehl getätigt wurde, durch seinen Beschluss und wieso es notwendig war, diesen Schritt zu gehen. Diese Kritik, dass der heilige Prophet in diesem Moment seinen Gefährten erlaubt hat, betrügerisch zu handeln, zu lügen, diese Kritik ist vollkommen falsch. Der heilige Prophet hat niemals Lüge, Betrug erlaubt. Denn in der Überlieferung von Bukhari erkennen wir, dass als Muhammad bin Maslama den heiligen Propheten sagte, dass man etwas sagen muss, um Gab aus dem herauszuholen, und der heilige Prophet nur antwortete Ja. Er hat nur mit Ja geantwortet. Es wurde nichts weiter erläutert und damit ist gemeint, dass Muhammad bin Maslama und seine Gefährten, die zu Gab gehen und ihn aus seinem Hause holen, dass sie gewiss etwas sagen müssen, um ihn aus seinem Hause zu führen. Und Hazrat Muhammad Maslama hat dies auch gemacht und es ist keine Tat, die zu kritisieren ist, denn in einer Situation des Krieges in einer solchen Situation müssen solche Dinge getilgt werden, dass
eine solche Handlung vollzogen wird. Auch die Worte, die die Gefährten bei Gab verwendet haben, auch die Diskussionen, die gesprochen wurden, Diskussionen, die stattgefunden haben, darin ist auch nichts Falsches zu finden. Sie haben verschiedene Worte genutzt, um ihre Absicht durchzusetzen. In einer Situation des Krieges ist es notwendig, vernünftig und mit Verstand zu handeln und diese Absicht, diese reine Absicht dann auch zu vollziehen. Einige haben auch die Frage aufgeworfen, ob im Krieg es erlaubt sei, zu lügen. Sie sagen, dass der heilige Prophet in einigen Überlieferungen sagte, dass der Krieg ein Betrug sei und man diese Konsequenz daraus sieht, Nauzubillah, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam die Erlaubnis gewährt hat, im Krieg betrügerisch zu handeln. Dies ist vollkommen falsch. Die Bedeutung ist die, dass der Krieg an sich ein Betrug sei, dass man über das Endresultat eines Krieges nichts sagen kann. Es sind so viele Dinge, die mit involviert sind in einem Krieg, dass über das Resultat nichts geäußert werden kann. Und die Bestätigung davon ist in einer Überlieferung zu finden. Dieses Hadith, diese Überlieferung wird zweimal erwähnt. In einer Überlieferung sind die Worte, dass der heilige Prophet sagte, dass der Krieg ein Betrug sei. Und in der zweiten Überlieferung, dass der heilige Prophet den Namen des Krieges als Betrug kennzeichnete. Und wenn wir diese beiden Überlieferungen zusammenführen, erkennen wir die Absicht, dass der heilige Prophet nicht sagte, dass man in einem Krieg Betrug ausführt, sondern dass der Krieg an sich eine Art Betrug ist, beziehungsweise kriegerische Handlungen, die durch Betrug und betrügerische Handlungen vollzogen werden. Niemals ist hierbei mit Lüge, niemals ist hier die Lüge gemeint. In einem Krieg einem Feind durch eine taktische Leistung zu beseitigen, ist notwendig. Es heißt auch, dass als der heilige Prophet zu einem Krieg, zu einer Schlacht aufgebrochen ist, hat er niemals gezeigt, in welche Richtung er geht. Er ist oft in andere Richtungen aufgebrochen und danach hat er sich zur wahren Weg und zum richtigen Weg bekannt. Auch in anderen Schlachten hat er nicht den Namen Medina erwähnt, als er auf dem Weg Medina war. Taktische Kriegsführung in einer Situation, in der Krieg herrscht, um den Gegner nicht die eigene Strategie zu verraten, diese Kriegsführung, die auch heute als notwendig angesehen wird und als richtig angesehen wird, hat er angewandt. Aber der Islam, der heilige Prophet, hat vollkommen von Lüge abgehalten und von Betrug. Der heilige Prophet sagte, dass die größte Sünde der Götzendienst ist und zweitens, dass man mit den Eltern nicht sanftmütig umgeht und die dritte Sünde, die größte Sünde, die Lüge ist. Er sagte, der Glaube und
Mutlosigkeit können zusammenkommen, aber der Glaube und Verrat können nicht zusammenkommen. Und wenn jemand Verrat ausübt, wird die Strafe Gottes erleiden. Die kriegerischen Strategien in einem Krieg, diese sind möglich und diese wurden angewandt. Es war keine Lüge, es war kein Betrug. Äußerlich gesehen können einige als Lüge oder Betrug angesehen werden, aber in Wahrheit, Tatsache ist, dass dies nicht als Lüge gekennzeichnet werden kann. Und Mirza Bashir Sahib sagt, dass Kulthum überliefert, dass sie den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam in 3 Möglichkeiten sah, die nicht als Lüge bezeichnet werden können, aber jemand in äußerlicher Hinsicht dies als Lüge kennzeichnen kann. Erstens in einem Krieg, zweitens um 2 Personen, die streiten, zu versöhnen, drittens ein Ehemann und eine Ehefrau etwas zu ihrem Ehemann, zu seinem Ehepartner sagt, was dazu führt, dass der Ehepartner erfreut ist. Diese Überlieferung zeigt eindeutig die Lage und die Rechtslage in einem Krieg, und in dieser Überlieferung, die erwähnt wurde zuvor, ist nicht gemeint, dass Lüge oder Betrug im Krieg erlaubt ist, sondern Strategien angewandt werden können. Ibn Hisham sagt, dass nach der Tötung von Gab der heilige Prophet zu seinen Gefährten sagte, dass wenn ihr einen Juden angreifen könnt, sollt ihr tun und ihn töten. Und daraufhin hat ein Gefährte einen Juden getötet. Dies ist in einer Überlieferung von Ibn Ishaq zu finden, und Mirza Bashir Ahmad Sahib sagt, dass der heilige Prophet dies nicht gesagt hat. Ibn Hisham haben ohne Quelle dies beschrieben, und Abu Daud, der diese Quelle angegeben hat, ist eine sehr schwache Quelle und nicht authentisch. Es heißt, dass jemand dieses Ereignis von Sklaven von Zain bin Malik gehört hat, und man weiß nicht, welcher Sklave es war. Und in einer anderen Überlieferung heißt es, dass jemand sagt, ich habe von der Tochter von dieser Frau gehört, und diese Tochter ist nicht bekannt, es gibt keinen Namen dafür. Und es ist ersichtlich, wenn 2 Überlieferungen geschrieben werden und die Quelle nicht erkennbar ist und der Name nicht erkennbar ist, dass dieses Ereignis nicht stimmen kann, und auch in logischer Hinsicht kann dies nicht der Tatsache entsprechen, denn die Handlungsweise des heiligen Propheten hat dies nicht dementsprechend, war nicht dementsprechend, und der heilige Prophet hat nicht solche Beschlüsse getätigt, sonst würden sehr viele solcher Befehle vorhanden sein. In einer authentischen Überlieferung ist es geschrieben, dass schon am 2. Tag ein Abkommen mit den Juden abgeschlossen wurde, das auf Frieden basierte. Wenn ein solches Ereignis geschehen worden wäre, dass der heilige Prophet die Erlaubnis gewährt hätte, Juden umzubringen, dann würde es Kritik, Anschuldigungen bezüglich der Juden und der jüdischen Stämme geben, aber wir finden nichts in der Historie darüber. Und was man verstehen kann, ist nur dies, dass als eine Aufruhr entstanden ist nach der Tötung von Gab, dass der heilige Prophet, es kann sein, dass es so gesagt wurde, es ist nicht so, dass dies jetzt die Wahrheit ist, dass der heilige Prophet in dieser Situation des Aufruhrs
seinen Gefährten sagte, dass sie auf der Hut bleiben sollen und wenn sie jemand angreift, sie dann auch die Erlaubnis gewährt hat, sich zu verteidigen bzw. auch anzugreifen. Aber, wie bereits gesagt, wurde schon am zweiten Tag ein Abkommen geschlossen und ein Friedensabkommen geschlossen. Ibn Sham hat diese Tötung nach der Schlacht von Sa'd gesetzt. Diese Erwähnungen werden weiter fortgeführt werden, inshallah in den nächsten Freitagsansprachen. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر